अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में जो जिक्र हो रहा था कि अमली इस्लाह के लिए जो रोकें राह में हाय In der letzten Freitagsansprache जो wurde gesagt, हमें बार बार dass es Hindernisse gibt auf dem Weg der Selbstverbesserung, करने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत है। die uns rückziehen, किया गया था die, कि अगर इंसान में um sie zu beseitigen, was notwendig ist. Und es wurde gesagt, dass der Mensch और क़ुव्वत अमल eine Willenskraft, richtiges Wissen अमली इस्लाह की und बुराई का Handlungsfähigkeit hat, क्योंकि अमाल की कमज़ोरी होती है dann kann er diese praktischen Fehler überwinden. या ये Die Taten können dann verbessert werden, अच्छे अमाल क्या हैं और बुरे अमाल क्या हैं। also die Taten अच्छे अमाल को sind schlecht, wenn der Mensch nicht weiß, wenn man keine Willenskraft hat oder wenn man nicht weiß, was gute Taten sind und wie man gute Taten verrichten kann und wie man क़ुव्वत अमल schlechte Taten beseitigen kann. Es gibt dann die Handlungsfähigkeit, die so schwach ist, dass die nicht gegen die schlechten Neigungen ankämpfen kann. अमली ताकत पैदा करने Also Wissensmangel beseitigen und Handlungsfähigkeit entwickeln, das ist sehr wichtig. की कोशिश से ही पैदा होती है और Handlungsfähigkeit इंसान kann man selbst durch Bemühung erlangen oder wenn man sehr schwach ist dabei, dann äußere बहरहाल Hilfe ist notwendig. इन बातों में गुज़श्ता खुतबे में जिक्र हो चुका है। इस बारे में Wie auch immer, बाज़ all das wurde in der letzten Ansprache berichtet. Dazu möchte ich noch einige Einzelheiten und Details vorlegen. Wie ich in der letzten Ansprache sagte, dazu जो तो हमने देख लिया ist es auch notwendig, das Thema weiter auszuführen. तीन बातों की Wir haben schon gesehen, इनमें सबसे पहली क़ुव्वत इरादी Taten zu verbessern braucht ये क्या चीज़ है। zuallererst die Willenskraft. ये जी बात Und was ist die Willenskraft? कि क़ुव्वत इरादी के बारे Für में uns, जा रहा है für manche von uns
अक्सर ये कहेंगे Über die Willenskraft wird gefragt, was das ist. हैं Viele werden sagen, Willenskraft कि किसी काम को करने sind, das zeigt an von den Worten, मजबूत इरादे और das ist, बजा लाने की अंजाम देने wenn man einen festen Willen hat, etwas zu tun यहाँ ये सवाल उठाने की क्या ज़रूरत है und die Kraft, auch diese Tat auszuführen. Warum muss diese Frage aufgeworfen werden, was Willenskraft ist? Dazu muss erklärt werden. Und der verheißene Messias al-Islam hat das erklärt. अमल के लिहाज से Willenskraft bedeutet, बस ये बुनियादी बात हमें याद je nach Tat was anderes. बात Das ist eine grundlegende Sache, die wir nicht vergessen dürfen. ही इस नहज पर सोच सकते हैं Wenn wir das uns vor Augen halten, dann können wir verstehen, बस वादे हो dass auf dem Gebiet der Religion Willenskraft eine bestimmte Bedeutung hat und was dies betrifft, इनके मामले में तो die Willenskraft in Bezug auf Religion ist der Glaube. आप जैसे देखते हैं तो फिर पता चलता है Auf dem Gebiet der Religion ist der Glaube die Willenskraft. Und wenn wir sehen, अगर पुख्ता ईमान dass हो Tatkraft durch den Glauben wächst, तो फिर इंसान wenn man einen starken Glauben hat und wenn man eine Verbindung mit Gott unterhält, अल्लाह ताला की dann führt man Gottes Gebote aus, automatisch. Und अमली मुश्किलात jede Schwierigkeit wird durch die Hilfe Gottes beseitigt. हवा में उड़ जाती हैं Die praktischen Schwierigkeiten werden, और ये सिर्फ हवाई werden zerstreut, verweht durch den Glauben. अमल इसके नमूने Und das sind keine leeren Worte, जब हम sondern हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम wir sehen Beispiele davon, करते हैं wenn wir तो ईमान से पहले की auf die Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam schauen, ईमान के बाद की अमली हालतों के ऐसे हैरत अंगेज was नमूने नजर आते हैं die Situation der Menschen vor dem Glauben und nach dem Glauben betrifft, so sieht man einen klaren Unterschied. जो लोग ईमान लाए वो कौन लोग थे उनकी अमली हालत क्या थी Diejenigen, die an den heiligen Propheten glaubten, was waren das für Leute? Wie waren ihre Taten? लाने वालों में चोर Was sagt die Geschichte, die Historie darüber? फासिक और फाजिर भी थे Unter ihnen waren Diebe, waren auch Räuber, जो माओं से auch in Schändlichkeiten Verwickelte und solche, die ihre Mütter heirateten und solche, die ihre Mütter verehrten, ihre Töchter töteten. Es gab solche, die spielten, also Glücksspiel und immer in Glücksspiel verfallen waren und कोई कर ही नहीं सकता schwere Trinker शराब पीने को ही und sie tranken so viel, dass keiner im Vergleich zu ihnen. Und dieses Trinken war für sie ehrenhaft. कि मैंने ज़्यादा पिया या मैं ज़्यादा पी सकता हूँ एक शायर Und sie waren stolz auf ihre Trunksucht. और फखर इस बात Ein Dichter कि मैं वो lobt sich selbst mit den Worten: शराब पीता हूँ Ich bin derjenige, der nachts aufsteht und Wein trinkt. Ich berühre das Wasser gar nicht. मैं वो हूँ जो Und die Glücksspieler waren stolz auf diese Gewohnheit. माल आता है Und er sagte, ich bin derjenige, der sein ganzes Vermögen बड़े से बड़ा जवाब im Glücksspiel verliert und dann बहरहाल ये हालत vielleicht selbst große Glücksspieler heute würden das nicht sagen, aber das war die Situation damals von den Menschen. कि किस Aber als sie an den heiligen Propheten glaubten, wie wurden sie gewandelt? इरादी Wie wurden sie revolutioniert? Wie Willenskraft के वाक़यात भी durch diesen Glauben in ihnen entstanden? किस तरह Es gibt in der Geschichte viele solche Begebenheiten, लाभ उनमें पैदा हो गया wie sie so schnell so कहीं sich wandeln konnten. कि अब दीन की तालीम पर अमल के लिए Nach dem
Glauben nahmen sie sich fest vor, sie würden die Lehren der Religion befolgen und dafür werden sie ihr Herz stärken. Und sie haben fest sich vorgenommen, dass sie nichts entgegen den Geboten Gottes tun würden. Und sie haben sich vorgenommen, dass sie jedes Gebot des heiligen Propheten für sie das letzte Wort ist. Und dieser Beschluss war so fest und stark und mit solcher Entschiedenheit, dass die Schwächen ihrer Taten durch diesen Beschluss weggefegt wurden. Und sie wurden so gewandelt, dass sie größte Schwierigkeiten akzeptierten. Und diese Willenskraft, die sie in sich entwickelten, hat ihre Schwächen so beseitigt und von ihnen entfernt, wie wie die Flut ein Strohhalm wegtreibt. Es wurde gesagt, wie sie Wein tranken. Und wenn sie betrunken sind, wie ihre Situation ist, diejenigen, die hier leben, können das beobachten, die Situation von Menschen, die betrunken sind. Auf der Straße vor der Fazl-Moschee läuft ein Trinker herum. Er hat nur diese Weindosen in der Hand oder Alkoholdosen und er hatte schmutzige Kleidung an und mir wurde gesagt, er war ein Ingenieur und er ist sehr alt, 80 Jahre alt. Und was er an Geld bekommt von der Stadtverwaltung, das gibt er für den Wein aus und lebt auf der Straße. Und diese Trunksucht hat ihn quasi in eine geistige Umnachtung gebracht. Und wenn er betrunken ist, dann fürchtet man sich. Manchmal hält er Frauen auf und Frauen, die hier aufgewachsen sind, sie fürchten sich vor ihm. Also dies hat die Trunksucht aus ihm gemacht. Es gibt Menschen, die durch die, wenn sie betrunken sind, so wütend werden, dass sie ihre Eltern beschimpfen und sinnlose Dinge tun. Ich weiß, kann mich erinnern, in Ghana, dort gibt es eine Stadt, dort gab es ein Agrarprojekt der Gemeinde und wo ich lebte, da gab es keine Mauer um das Haus herum und die Häuser hatten keine umgebende Mauer, wie es auch hier gibt. Manche haben ihre Mauern gemacht, aber wir hatten keine Mauer um unser Haus herum. Es war ein kleiner Platz, wo Auto abgestellt werden könnte. Es gab kein Tor, keine Mauer und die soziale Situation, die wirtschaftliche Situation war nicht so gut. Wenn man zu Hause etwas hatte, so konnte das auch gestohlen werden. Heute auch hier gibt es auch Diebstahl und in die Wohnungen wird eingebrochen und die Menschen werden ausgeraubt, aber damals war dort hatte ich einen Wächter, der nachts kam und ich habe ihm gesagt, dass unser Pickup, das draußen parkt, der Reifen liegt draußen und kann nicht an seinem eigenen Platz aufbewahrt werden.
die Reifen können gestohlen werden. Und es passierte oft, dass er kam betrunken und bevor er also den Reifen rausholen konnte, fiel er selbst zu Boden. Einmal sagte ich ihm, er war sehr stark betrunken und lag auf dem Boden. Was könnte er bewachen? Er sagte nur sinnlose Dinge. Das Beste war, ihm nicht zu sagen. Am nächsten Tag, als er nüchtern war, ich sagte, kündigte ihm, er konnte Trinken nicht aufgeben, aber er hat zumindest die Gewohnheit sich angeeignet, dass er so trank, dass er nicht, wenn er zur Arbeit kam, nicht betrunken war. Oder man ihm das nicht anmerken konnte. Also diese Trinksüchtigen, die können sich nicht beherrschen in dieser Hinsicht. Es geht also darum, wenn der Mensch betrunken ist, dann weiß er nicht, was er tut, was er sagt. Und wenn Sie ihn am nächsten Tag fragen, dann wird er ganz klar sagen, ich habe sowas nicht gesagt. Also es gibt solche Menschen, die vernünftig sind und wenn sie nüchtern sind, dann akzeptieren sie gar nicht, glauben sie gar nicht, was sie alles getan haben. Und während der Reise begegnete man Hazrat Muslim begegnete einen Mann, der sehr zu einer ehrenwerten Familie gehörte und Sohn eines Ministers war. Und während der Reise war er betrunken und sagte Dinge, die er als Vernünftiger oder als Nüchterner nie sagen würde. Der Hazrat Muslim sagte, dass die Trunkenheit praktisch die Vernunft ausschaltet. Aber auf der anderen Seite, wenn wir solche Beispiele von Willenskraft sehen, was schwer zu glauben ist, wie das war die Willenskraft des Glaubens, die der heilige Prophet in seinen Anhängern entwickelte. Einige Sahaba saßen auf einem Feld in einem Haus und die Türen waren verschlossen und sie waren dabei zu trinken und das Gebot des Weinverbots war noch nicht herabgekommen und jeder pflegte zu trinken, wie er wollte und war manchmal betrunken. Die Leute haben ein Weingefäß geleert und es waren also mehrere Gallonen. Und sie wollten das zweite Gefäß aufmachen. Sie hörten die Worte, dass Gott mir geboten hat, dass der heilige Prophet also bekannt geben ließ, dass Wein verboten ist. Sobald sie diese Worte hörten, vernahmen, einer war betrunken, der sagte zum anderen, steh auf und mach die Tür auf und frage nach, was genau ist. Einer stand auf, wollte etwas wissen, was die Bekanntmachung ist. Ein anderer nahm aber einen Stock und schlug damit das Tongefäß voll des Weins. Er fragte, was hast du gemacht? Fragst du doch, es wäre doch besser gewesen zu fragen. Er sagte, erstmal muss man die Gefäße zerstören und dann fragen, was die Wirklichkeit des Gebots ist.
wenn ich das Wort der Anweisung des heiligen Propheten gehört habe, dann musste ich erstmal diese Anweisung umsetzen und dann sehen, और किन was für Bedingungen dafür gibt. बस Gibt es dafür irgendwelche Grenzen? Und unter welchen Umständen wird es verboten? सहाबा Das ist der große Unterschied, den wir हो चुका है in कि शराबियों den Gefährten des heiligen Propheten und in anderen Menschen sehen. किसी शराबी से Wie ich habe schon erklärt, wie es den Betrunkenen geht. ले लें और उसके सामने से उठा लें Kein Betrunkener, मारने पर आमादा हो जाए wenn sie कि लफ्जों von में ihm ऐसे वाक़यात होते रहते हैं ein Glas wegnehmen, dann würde er एक शख्स को दूसरे ने anfangen mit ihnen zu streiten und es könnte zu einer दूसरे को मार दिया Schlägerei kommen. Und in einem Club, es gab eine Nachricht, dass in einem Club ein Betrunkener einen anderen tötete. ये नशे Und बस manchmal, wenn sie etwas hören, was ihnen nicht passt, dann fangen sie an anzugreifen. ना समझ ला Also diese Betrunkenen, ना जुबान पर काबू रहता है sie sind weder vernünftig noch verständig. Sie können weder sich ihre Zunge bezähmen, noch können sie नशे में ना ihre Hände und Füße bewegen sich auch ohne ihre Kontrolle. सजा का डर होता है Als Betrunkene können sie sich weder um Gesetze kümmern noch um Strafe, aber बावजूद die Willenskraft der Sahaba मखमूर थे वो überkam die Trunkenheit, überwand die Trunkenheit, obwohl sie betrunken waren und ein ganzes Gefäß geleert hatten. फरमाया है In diesem Zustand hörten sie die Worte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekannt gegeben hat. Gott hat mir geboten, dass der Wein verboten ist. Und sie sind nicht mehr betrunken, sondern sie zerstören das Gefäß und dann fragen sie nach der Natur der Anweisung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. बयान करने वाले बयान कर Und es war nicht nur in einem Haus und es ging nicht nur um ein paar Leute. पीने में थे Es wird berichtet, आपकी महफिलें जमी हुई थी dass in vielen Häusern ईमान के साथ ही in Medina, तेजी से शराब wo es diese Zusammenkünfte zum Trinken gab, शराब पानी की तरह बहने लगी und Leute haben mit solchem ऐसी हैरान कौन कुव्वत Eifer diese Gefäße des Weins zerstört, dass in den Straßen man ऐसी है कि इसके पैदा होने के बाद kleine Rinnsale von Wein sehen könnte. बल्कि हर चीज पर कुव्वत Es wird gesagt, dass wenn man betrunken ist, dann wird man nicht beherrscht. इरादा रखने वाले रूहानी दुनिया के सिकंदर होते हैं इसके पहलवान होते Also die Menschen, die eine starke Willenskraft haben, sie sind die Ringkämpfer der Spiritualität. हैं काम उनके सामने हथियार डालता चला जाता है Wenn sie sich vornehmen, etwas zu tun, हार्ड भी dann tun sie das und der Satan पड़ जाते हैं जिस तरह kann sie nicht hindern. बस अगर इस किस्म की कुव्वत इरादी पैदा हो जाए और इस हद तक ईमान पैदा हो जाए Wenn sie eine solche Willenskraft haben, entwickeln und einen solchen Glauben entwickeln, dann इख्तियार करने की ज़रूरत नहीं रहती braucht man keine andere Methode, um die Handlungsfähigkeit der Menschen zu verbessern. Vor 1400 Jahren लाया durch die Kraft des Glaubens gab es eine Revolution. इस वसी पैमाने पर Ich habe das Beispiel davon gegeben. इस तरह हैरत अंगेज तौर पर यह इनकलाब बर्पा हुआ लेकिन Und in einem solchen Umfang kann man das nirgendwo in der Welt beobachten. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Aber ähnliche Beispiele, नजर आती हैं तंबाकू नोशी को हराम तो नहीं die auch in den Anhängern des wahren Dieners इस्लाम ने इसको बुरा फरमाया बल्कि des weißen Messias, des heiligen Propheten, nämlich dem weißen Messias, sehen. मना फरमा देते हैं लेकिन
एक बुराई बहरहाल है और उसमें नशा Also Rauchen ist nicht verboten, मसीह मौद ने es ist eine schlechte Gewohnheit. Der Messias hat einmal gesagt, wenn das in der Zeit des heiligen Propheten wäre, dann hätte er das verboten. Auf einer Reise sagte Hazrat Masih Maud al-Islam, er mag das Rauchen nicht, diese Wasserpfeife. Und die Sahaba haben das sofort aufgegeben und haben nie daran gedacht, Wasserpfeife zu rauchen. Und gibt es Beispiele von Gefährten des Zweiten Messias, die ganze Welt verließen praktisch. Manche waren auch Trinker, aber nachdem sie Beit machten, haben sie das aufgegeben. Aber diese Beispiele, die wir hier zeigen müssen, nicht aus Furcht vor einem Gesetz oder vor der Gesellschaft, sollte man nicht die Übel aufgeben, schlechte Gewohnheiten aufgeben, weil wir Angst vor unseren Eltern haben oder der Gesellschaft haben. Das sollte nicht unsere Absicht sein. Absicht sollte sein, dass wir das Schlechte aufgeben, um Gott zu befolgen und den Propheten zu befolgen. Und in unserer Zeit der verheißene Messias uns das untersagt hat. In den islamischen Ländern gibt es zwar den Wein nicht öffentlich zu kaufen, in Pakistan ist das nicht erlaubt, gesetzlich zum Beispiel, das weiß ich, aber es wird heimlich Wein hergestellt und das sind solche Weine, solche Alkoholgetränke, die sehr stark sind. Und ich habe auch beobachtet, manche Menschen, Studenten, Schüler oder Uni-Studenten, die benutzen Medikamente, alkoholhaltige Medikamente als um ihre Sucht zu befriedigen. Und das schadet auch ihrer Gesundheit, weil diese auch Medikamente enthalten. Und die Ahmadis müssen hier sehr auf der Hut sein, sehr aufpassen. Es gibt auch gefährliche Formen, gefährliche Suchtformen. Es gibt zum Beispiel Shisha in den muslimischen Ländern oder in den USA benutzt man eine bestimmte Form von Wasserpfeife. Und ich habe gehört, auch unsere Jugendliche benutzen Shisha und sagen, das ist keine Sucht oder sagen, das schadet nicht. Das vergessen Sie nicht, wenn Sie das ab und zu mal benutzen. Es wird eine Zeit kommen, da werden Sie anfangen, große Formen von Sucht, starke Sucht sich anzueignen. Und dann wird es sehr schwierig sein, diese Sucht aufzugeben. Jetzt müssen Sie Ihre Willenskraft einsetzen und dieses schlechte Verhalten aufgeben. Weil dazu müssen Sie auf Ihren Glauben schauen. Die Wärme des Glaubens kann die Willenskraft entstehen lassen, die befähigt, starke, große Entscheidungen zu treffen. Sonst Gesetz kann das nicht verbieten. In Pakistan gibt es auch Gesetze, aber trotzdem verschaffen sich die Menschen verschiedene Alkoholgetränke. In den USA gab es auch Alkoholverbot, Prohibismus. Die Leute haben angefangen, Spirituosen zu trinken, die für andere Zwecke hergestellt wurden, und sie starben daran manchmal. Hazrat Muslim Maud schreibt, weil sie keinen Glauben hatten, deswegen
weltliche Gesetze konnten dabei nicht Erfolg haben. Sie waren so gezwungen durch ihre Sucht, dass sie auch andere Getränke, alkoholhaltige Getränke tranken. Es gibt Gesetz verabschiedet, wenn Ärzte erlauben kann man Alkohol bekommen, und das führte dazu, dass Tausende von Ärzten falsche Bescheinigungen ausstellten, um Geld zu verdienen, und solche Ärzte, die keinen Erfolg hatten, sie haben auf so falsche Bescheinigungen ausgestellt. Letztlich kam es dazu, dass das Gesetz seine Niederlage akzeptieren musste, und dieses Alkoholverbot wurde aufgehoben. Und überall kann man Alkohol bekommen. Es gibt Altersbeschränkungen, manchmal 21 Jahre, manchmal 18 Jahre, und in manchen Ländern, wenn ein Erwachsener dabei ist, können auch 15-, 16-Jährige Alkohol kaufen. Also dies sind Dinge, um ihre Hilflosigkeit, ihrer Gesetze zu verdecken. Und je mehr die Übel zunehmen, umso stärker verändert man die Gesetze, schwächt man diese Gesetze ab. Aber im Gesetz Gottes bleibt das Schlechte schlecht, und Gott ist nicht von unserem Willen abhängig, sondern wir müssen Gottes Gebote folgen, um uns zu verbessern. Und wir können diese Befolgung dann erreichen, wenn wir starken Glauben haben. Die Welt sieht manche Völker als unwissend. Sie haben erreicht, dass ihr Glaube ihre Sucht überwinden konnte, und sie haben der ganzen Welt die Überlegenheit ihrer Tatkraft, ihrer Handlungsfähigkeit bewiesen und haben dazu um die ganze Welt haben sie geführt. Also im Bereich der Religion bedeutet Willenskraft einen starken Glauben. Und dann gibt es die Kraft des Wissens. Wenn jemand diese Kraft hat, diese Fähigkeit hat, dann kann man die Mängel in unseren Handlungen beseitigen. Zum Beispiel Kinder haben manchmal als Kleinkinder schlechte Gewohnheiten, und wenn sie älter werden, dann geben sie diese schlechten Gewohnheiten auf. Zum Beispiel ein Mädchen zerrte an ihren Haaren als kleines Kind, und jetzt versucht es, diese aufzugeben, diese Gewohnheit aufzugeben. Durch das Wissen können schlechte Gewohnheiten abgelegt werden. Genauso, wer Gottesfurcht hat, wenn er daran erinnert wird, dass er die Sünde meiden muss und dass dies zu einem Missfallen Gottes führen kann, dann kann er die Sünde aufgeben. Und drittens, was zu einer Handlungsschwäche führt, das ist der Mangel an Handlungsfähigkeit. Manche denken, Dinge werden wiederholt. Sicher, Dinge werden wiederholt, aber sie werden aus verschiedenen Blickwinkeln erläutert, damit man das verstehen kann.
wie auch immer, was die Handlungsfähigkeit oder Mangel daran angeht, das hat auch Ursachen. Zum Beispiel, ein Beispiel ist die Gewohnheit. Ein Mensch hat Willenskraft und Wissen, aber durch die Macht der Gewohnheit ist er handlungsschwach. Ein Mensch weiß, dass er Gottes Nähe erreichen kann, aber wegen des Materialismus oder er liebt also materielle Dinge oder fürchtet Armut und ein solcher Mensch kann dann Gottes Nähe nicht erreichen. Für solche Menschen ist es notwendig, dass man sie äußerlich behandelt werden. Nur dadurch kann ihre Handlungsfähigkeit verbessert werden. Sie brauchen Unterstützung. Wenn sie eine gute Unterstützung bekommen, dann können sie sich verbessern. Also sie müssen diese richtige Unterstützung suchen. Wenn ein Mensch bereits weiß, dann, wenn jemand weiß, Gottes Zorn kann erregt werden durch die Sünde, und wenn er das weiß, wieso soll man ihn daran erinnern? Er weiß doch das. Er hat auch die Willenskraft, aber es ist nicht vollkommene Willenskraft. Und Wissen hat er hat aus verschiedenen Quellen Wissen erlangt, aber sein Herz ist verrostet, deswegen Gottes Liebe bewirkt nichts bei ihm, deswegen er braucht etwas anderes, weil er Gott nicht sehen kann, Gott seinen Blicken entschwunden ist. Er sieht die Dinge vor sich, aber nicht Gott. Wer einen solchen Glauben nicht hat, so dass Gott entschwunden ist von seinen Blicken, deswegen fürchtet er Gott nicht. Es gibt für solche Menschen andere Diener, die sie fürchten. Aber in die Herzen solche Menschen, wenn sie beeindruckt werden und durch äußere Kräfte verbessert werden, aber diese Kraft sollte nicht so sein wie weltliche Gesetze, die abgeschwächt werden, wenn die Schlechtigkeit zunimmt. Also solche Menschen sind vorhanden in dieser Welt und diese Krankheiten gibt es auch in dieser Welt. Es gibt solche Leute, deren Handlungsschwäche ist darauf zurückzuführen, dass sie glaubensschwach sind. Es gibt solche, die sind deswegen handlungsschwach, weil sie kein Wissen haben oder nicht vollkommenes Wissen haben. Aber es gibt solche, die Glaube und Wissen haben, aber andere Dinge überwiegen und ihr Herz verrosten, so dass beide Medikamente für sie nicht ihnen helfen und sie äußere Unterstützung brauchen. Wie zum Beispiel, wenn es zu einer Fraktur kommt, dann muss man Gips anlegen, muss man operieren und Metallplatten einlegen. Und mit der Zeit verheilt der Bruch. Genauso für manche Menschen für einige Zeit notwendig, dass sie eine Unterstützung bekommen. Und diese Unterstützung erweckt solche Kraft in ihnen, dass sie dann selbst aktiv werden und ihre Handlungsschwächen überwunden werden. Wie ich auch in der letzten Ansprache sagte, unser Nizam Jamaat, unsere Amtsträger, unsere Unterorganisationen sollten
diese Schwächen beseitigen, aber wenn diese Leute selbst schwach sind, Amtsträger und andere, wenn sie willensschwach sind, wissensschwach sind oder handlungsschwach sind, wie können sie andere unterstützen? Deswegen für den Fortschritt der Jamaat, jeder Teil des Nizam und jeder Ahmadi sollte sich selbst überprüfen und sich selbst verbessern und die nächsten Verwandten und Freunden, denen sollte es ja eine Stütze sein, damit jedes Individuum der Jamaat starke Handlungsfähigkeit erlangt und Gottes Nähe erlangt. Möge Allah uns dazu in die Lage versetzen. Amen. Nach dem Namaz werde ich auch eine Janaza beten in Abwesenheit Uslan Sarwar, Sohn von Muhammad Sarwar aus Rawalpindi. Am 14. Januar hatte er einen Märtyrertod erlangt. Es ist so passiert, ich stelle erstmal seine Familie vor. Aslan Muhammad Yusuf war sein Großvater aus Chak 55 aus Distrikt Faisalabad. Vater und Großvater haben 1973 gemacht. Mutter ist seit Geburt Ahmadi. 1984 ist die Familie nach Rawalpindi gezogen. Vater arbeitete als Vorarbeiter in einer Fabrik. Herr Aslan Sarwar ist in Rawalpindi geboren, hat er dort FSC in Islamabad studiert, also er war 17 Jahre alt, war kurz vor dem Abitur. Es ist so passiert, in der Nacht zwischen 13 und 14 war er mit seinen Ahmadi, seinen Nicht-Ahmadi-Freunden darin beschäftigt, den Geburtstag des heiligen Propheten zu feiern oder sich dafür vorzubereiten. Da kam ein Auto und die zwei Nicht-Ahmadi-Jungen sagten, das sind vielleicht verdächtig, und er rief die anderen und rief laut und er schoss in die Luft. Darauf kam der Mann und schoss auf Herr Aslan. Herr Aslan war zwischen den beiden. Die beiden anderen wurden auch angeschossen, die rechts und links von ihm waren. Als er sich umdrehte, in dem Moment wurde er im Kopf getroffen von einem Schuss und zwei Jungen konnten sich verstecken und die Angreifer konnten flüchten. Er wurde ins Krankenhaus gebracht. Die Ärzte versuchten ihn zu retten, aber sie haben gesagt, weil die Kugel hatte sein Gehirn getroffen. Und nach 3 Stunden starb er in der Rajiun. Er war ein sehr beliebter Mensch und Nicht-Ahmadi kamen auch, war ein Musi durch die Gnade Allahs. Mit 14 Jahren hat er Wasiat gemacht und arbeitete als Saik unter Khuddam al-Ahmadiyya und hat auch unter Atfal al-Ahmadiyya gearbeitet, und sein Bruder haben auch verschiedene Dienste geleistet in der Jamaat oder leisten noch. Der Qaid Rawalpindi sagt, diese Familie, die Brüder sind sehr aktiv. Murabbi Sahib sagt, er kam oft in sein Büro und las die Bücher des Weißen Messias
und betete regelmäßig und war sehr inbrünstig in seinen Gebeten. Es gab auch Schwierigkeiten, aber kam auch Jumma und zahlte regelmäßig die Chandas durch die Gnade Allahs. Möge Allah seinen Rang erhöhen und mögen die Hinterbliebenen Geduld gewährt werden. Herr Muhammad Sarwadis Vater war Sekretär Dawat-e-Allah und Mutter Ishrat Parveen und 3 Brüder Yasir Ahmed, der in Deutschland ist, und sie trauern. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.